Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wie ihr seht, ist es ein anderes Bild, Hintergrund. Wir sind in Warzone und zwar, wie ihr wisst ja, ist das ganze Halloween-Update rausgekommen, was ich ja eigentlich eine coole Geschichte finde, muss ich wirklich ganz ehrlich sagen. Aber was mich abfuckt, ist momentan einfach der Standort hier oben. Gefühlt jeder Spieler geht momentan zum Damm rauf, weil er die scheiß blinde Uhr haben. Wieso? Ich will nur dorthin das Ding holen und dass ich meine Waffe habe. Aber jeder geht dorthin und fuckt einfach nur noch ab. Das ist so mühsam. So, und jetzt in dieser Folge, in diesem Video versuchen wir endlich, die Kiste zu finden, wo wir endlich die scheiß Uhr gibt, beziehungsweise endlich die Kackwaffe freischalten kann. Weil, wie ihr seht, ich habe alle anderen Kisten gefunden. Ich brauche nur noch eine, dass ich die scheiß Waffe finde. Ich sage natürlich nicht, dass jeder dort hergeht, um Leute abfucken oder die scheiß Uhr nur holen. Aber jeder geht dort her und fuckt einfach nur noch ab. Ich gesagt? Ja gut, das habe ich, aber. Es gibt sicher auch Leute, die unbedingt die Waffe wollen, wie ich auch, logischerweise. Aber es hat so viele Leute, die dort herfliegen und dich nur abballern, die dich einfach nur abfucken. Ich fliege dort her, lande Säcke nur um, suche irgendwie schnell gute Waffen. Gute Waffen, ich mache noch Beute, ich habe meine eigene Waffe, aber ich schaue einfach, dass ich irgendwie schnell kann im Totenstille rumrushen, dass ich nicht gehört werde, und dann nachher hole ich mir einfach die Dreckskisten. Oder ihr wisst, was ich meine. So, wir gehen rein, wir gehen Beutegeld, wir versuchen einfach, die scheiß Kisten zu finden. Ich bin seit 2 Tagen dran. Seit 2 Tagen bin ich am Damm dran. Ich habe es nicht nur alleine probiert, ich habe es noch Mates dabei gehabt, dass wir es versucht haben. Es ist einfach nur der Abfuck. Wirklich Abfuck dort oben. Ja, wir gehen jetzt mal wieder her, wir gehen ins Beutegeld rein, wir versuchen es jetzt mal. Ich kann nicht garantieren, dass ich es schaffe in diesem Video. Auch wenn ich jetzt wieder daran denke, dass ich hergehe, ich bin schon wieder pissig, weil ich bin die letzten 2 Tage nur noch am Ausrasten gewesen. Ah, übrigens, das ist der Günther. Sehr sympathisches Kerlchen, seine Haare gefallen mir sehr. Mal schauen, was der Günther so tut reissen in diesem Game. Ja, wahrscheinlich tut er etwas reissen in diesem Game. Ja, und in der Zeit, wo das Ganze tut laden, könnt ihr mir gerne auf Twitch folgen. Den Link findet ihr unten in der Videobeschreibung. Das wäre dann etwa so die Ansicht, die ihr hier gerade auch seht. Vom Stream amis, weil ich nehme ja das Ganze jetzt über Streamlabs auf. Sollte es ein bisschen Lags drin haben, dann liegt es im Fall nicht irgendwie am Video oder so. Das ist wirklich dann mein Game, weil ich habe recht viele Lags manchmal ein bisschen in Warzone drin. Wieso auch immer. Black Ops war noch schlimmer gewesen, Beta. So, aber rein da ins Gemüse, wir versuchen es jetzt. Okay, wir fliegen schon mal richtig weit weg vom Damm weg. Jetzt müssen wir mal schauen. Ich versuche, auf den Helikopter zu gehen. Wird aber hure schwer werden, weil ich bin wahrscheinlich nicht der Einzige mit dieser Idee. Und ich nehme noch schnell meine MP-Klasse, weil da bin ich Geist, falls so ein hure Löli mit Herzschlagsensor rumjettert dann. Der ist, glaube ich, tot. Ja. Ich auch. Oder auch nicht. So, also, let's go. Wir gehen auf ein Heli. Also das ist das Ziel. Ob ich es schaffe, weiß ich nicht. Es kann sein, dass ich dort schon sterbe. Also. Oh, ich glaube, das war zu früh gewesen. Ah, könnte ich gehen. Nein, ich bin zu früh gewesen, verdammt. Ist jetzt so gut. Okay, come on. Los, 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 los. Flieg, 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 flieg. Oh mein Gott! Hey! Wenn das der First Try wäre! Das wäre heftig! Ich glaube, es ist niemand da gelandet. Ah, scheiße. Ich höre hure viele Steps über mir. Wo sind da immer die Scheißkisten? Okay, ist noch nicht so schlimm. Jetzt sollte er zu der Feuerwehrstation raufgehen. Okay, zwei haben wir einmal. Ich gehe jetzt mal gescheit durch den Gang da vorne durch. Wow! Alter, Drecks C4, Mann, Alter. Ah, Mann! Jetzt haben sie es selber versaut, ey. Nice Game. So, Versuch Nummer 2. Oh Mann, ey, ich hab jetzt schon wieder keinen Bock mehr, ey, echt. Es ist so zum Kotzen, Mann. Ich will doch nur die scheiß Kiste finden. Hello there. So, also, nächster Versuch. Damm ist weiter weg, weil er ist genau die gleiche Linie sogar wie vorher. Ich gehe wieder auf Her, ich versuche es wieder. Ah, Mann. Okay, und dann nachher muss ich an die Feuerwehrstation raufgehen. Das Mal versuche ich, über die Feuerwehrstation zu gehen. Weil unten ist kein guter Spot. Ich weiß nicht, wieso dass ich unten gegangen bin. Ich bin immer an die Feuerwehrstation eigentlich gegangen, aber egal. Hoppala! Excuse! Okay, dort ist noch einer. Der interessiert mich nicht. Ich gehe zu der Feuerwehrstation rauf. Come on, bitte, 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 bitte. It was at this moment that he knew. He fucked up. Alter, wie ich verschrocken bin! Fuck, alter Mann! Jetzt bin ich mal gut dran gewesen und jetzt kommen wieder da ganze Idioten, Mann. Dort war einer vorher gewesen, ich weiß. Ja! Oh mein Gott! Ja! Oh mein Gott, wie lange ich gebraucht habe für den Scheiß und jetzt laufe ich einfach an die Kiste her, Mann. Oh mein Gott, endlich! Ey. Oh. Und dann noch so ein riesen Fail! Oh mein Gott, ey, was kann man noch für ein Glück haben jetzt, Mann? Ja! Also komm, aber die Runde mache ich jetzt noch durch da. Gehen wir ein bisschen auf Beutegeld noch. Ich bin zwar alleine, ich weiß nicht, ob das Sinn macht. Oh, Alter, ich habe so Angst vor diesen Kisten, ey. Ich habe wirklich Angst vor diesen Kisten, die aufzutun. Schon eine Abschusserei drin gewesen? Nein. Oh mein Gott, endlich, ey. Ich glaube nicht, wie ich geschwitzt habe für den Scheiß Anfang. Vor allem immer bis am Morgen um 2, 3 dran gewesen, um den Scheiß zu suchen und nie hat's geklappt. Alter, ich hab so Angst vor diesen Dreckskisten, wirklich. Ist er noch nicht gestorben da? Ah, jetzt. Jetzt wollte ich gerade finishen, Mann. Die Sekunde, wo die Kiste auftust und du weißt genau, es könnte etwas kommen jetzt. Ey, es ist so schlimm. Gut, als ob ich da jetzt wieder like das schaffe. Da sind auch verdammt viele Kisten, hä? Aber die zählen eben schon wieder nicht mehr zum Damm. Ah, Alter, ich habe so Angst. Ah, ich schaue immer weg in der Hoffnung, ich sehe es nicht, aber ich sehe es dann gleich, weil es blendet mir vor dem Bild ein. Ich mache es nicht extra, ich schaue immer wieder weg. Ist gerade da innen wahrscheinlich. Wow, bin ich verschrocken wegen dir, Mann. So, easy, ich hab keinen geholt. Sogar ohne zu zielen. Ja, Schuss gehört und einer ist gekommen. Bye, have a great time. LOL. Komm mit Ruhe. Komm Ruhe! Der ist gestorben, der andere Dude dort. Jetzt wird es ein bisschen schwierig, die sind das Zweite. Kollege, trifft es sich einfach nicht. Hä? Lol, wie hat der mich noch verwünscht? Ah, ich lebe noch. Ah, ich habe keine Munition mehr. Wow, what the fuck? Was ist das gewesen, Alter? Hä? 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 Alter, the fuck? Wieso bin ich so schnell runtergesäckelt? Ey, da hätte ich gerne von außen gesehen, wie das echt ausgesehen hat, Mann. So gut. Nochmal ich viel Geld verloren, Mann. Ich habe so viel gehabt. Ja gut, das Game ist jetzt eh gerade vorbei. Wir haben immerhin das geschafft, was ich wollte. Ich habe endlich die scheiß Kiste gefunden, wo das Teil drin war, das ich gebraucht habe. Oh, Gott sei Dank. Es ist so mühsam geworden langsam. Aber ja, mal schauen, wie ich das dann zusammenschneide am Schluss. Ich dachte, es wird länger gehen und ich werde ein bisschen mehr ausrasten, aber es hat sich jetzt doch echt in Grenzen gehalten. Wir schauen jetzt auch kurz die Waffen an, ob es sich lohnt, überhaupt auf die her zu leveln oder her zu suchen oder weiss ich was alles. Von mir weiss ich aber auch gar nicht, welcher Baukit das eigentlich ist. Oder von welcher Waffe das die ist. Wir gucken jetzt mal schnell rein. So, abgeschlossen. Wow! Okay, und jetzt, welche Waffe ist das? Sturmgewehre. Kürbisknüppler, die da. Ah, nein, aber da. Ist sie gerade da? Nein, ist nicht der Fall. Welche ist es? Ist es ein Grau? Grau wäre heftig, Mann. Ah ja, voll, ist ein Grau. Oh, nice. Okay, ja komm, wir gehen mal schnell noch gerade wieder ins Game rein, schnell. Einfach nur mal die Aufwärmrunde, ich werde mal schauen, wie die aussieht. Nicht mich so Wunder, oder wie es mit der ist zum Gamen. So, also, back in game. Wir schauen jetzt mal die Waffen an, die wir hier bekommen haben. Okay, also bis jetzt gar nicht speziell. Ich brauche irgendwie gefühlt mehr Schüsse für die, als für mit der MP. Okay, ja gut, also ich werde jetzt auch nicht ins Game rein joinen. Es ist eigentlich easy, glaube ich jetzt einmal. Es hat ein bisschen einen krüppeligen Rückstoß, aber man kann sie ja selber auch noch ein bisschen modifizieren. Ich glaube, das Control ist relativ hoch. Aber ich habe auch schon mit der Grau gespielt, die habe ich dann nicht so schlimm empfunden. Aber ich bin auch nicht so Fan von so einem Holo-Visier da jetzt gerade getroffen. Ich glaube, ohne Visier wäre sie wesentlich geiler, denn, wenn du das rausnimmst und dann nachher, keine Ahnung, 60er Munition reinklatschst oder 50er, wobei das sie halt nochmal ein bisschen schwächer. Aber da zum Beispiel schon mal einen Schalldämpfer drauf tun, das wäre auch mal ein Vorteil. Dann würdest du jetzt so einen huren Lärm machen mit dieser Waffe. Ja. Aber immerhin, ich habe es geschafft, die scheiß Waffe endlich zu bekommen. Ja, da würde ich mal sagen, was es mit dem Video. Merci vielmals fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und tschüss, sehen wir uns dann einfach in einem anderen Teil wieder. Bis dann sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!